Direkt am goldenen Strand von Lobito in Angola liegt das Restaurant Batuk. Ein Ort, an dem Meer, Küche und Kultur zusammentreffen. Schon beim Ankommen hört man das leise Rauschen der Wellen, die nur wenige Schritte entfernt an den Sand schlagen. Der offene Blick auf die Bucht macht Batuk zu einem Platz, an dem man nicht nur essen, sondern auch verweilen möchte. Das Restaurant trägt seinen Namen in Anlehnung an die Trommeln, deren Rhythmen tief in der angolanischen Kultur verankert sind. Und so wie der Klang der Batuk-Trommeln Menschen zusammenbringt, zieht auch das Restaurant Gäste aus aller Welt an. Die Küche ist eine Hommage an das Land. Mofete mit frisch gegrilltem Fisch, Bohnen, Maniok und Bananen. Moamba de Galina, das in würziger Soße langsam gart, oder Kalulu, ein kräftiges Gericht aus Gemüse, Palmöl und Fisch. Dazu wird Funge serviert, das traditionelle Maniokpüree, das den Geschmack der Gerichte perfekt aufnimmt. Frische Säfte, ein kühles Kuka-Bier oder ein Glas angolanischen Wein runden das Erlebnis ab. Doch Batuk ist mehr als Kulinarik. Es ist ein Ort der Fotomotive. Die bunten Tische direkt im Sand, die Fischerboote, die abends in den Hafen zurückkehren, der Sonnenuntergang, der in den Himmel in Orange und Rosa färbt. Viele Gäste greifen zur Kamera, aber noch mehr lassen das Panorama einfach in sich wirken. Mit den Jahren ist das Batuk zu einem festen Treffpunkt in Lobito geworden, für Einheimische, die stolz ihre Küche präsentieren, und für Besucher, die hier einen unverwechselbaren Eindruck von Angola gewinnen. Oft wird gegessen, während Musik spielt, Gitarren trommeln, manchmal auch Tanz am Strand. So verbindet das Restaurant Batuk das Beste von Angola. Die Nähe zum Meer, die Wärme der Menschen, die Vielfalt der Küche und eine Kulisse, die jede Reise unvergesslich macht.